Jetzt haben Sie die Lehre geschafft. Wie fühlen Sie sich? Super. Wirklich sehr erleichtert. Und ich bin wirklich mega froh, dass ich es geschafft habe. Une carrière dans la branche fiduciaire immobilière débute souvent par un apprentissage d'employé de commerce CFC. Les personnes en formation acquièrent les connaissances nécessaires en entreprise, mais aussi à l'école et dans les cours interentreprises. Also für mich war es ein sehr guter Entscheid und auch was ich so gehört habe von meinen Mitschülern, die die Lehre auf der Bank gemacht haben, ich hätte nicht tauschen. Also ich finde die Architektur spannend, die hat mich schon immer interessiert und es ist ein sehr abwechslungsreicher Job. L'apprentissage permet à la branche de s'assurer qu'elle pourra disposer d'une relève suffisante et bien formée. Die Lernendenausbildung hat bei uns in der Limit einen hohen Stellenwert, das ist uns ganz, ganz wichtig. Wir bilden zurzeit 12 Lernende aus, mit dem Ziel, die nachher auch weiter zu beschäftigen als Sachbearbeiter. La branche fiduciaire immobilière est la première branche commerciale à disposer d'un fonds en faveur de la formation, un fonds déclaré de force obligatoire générale. Der Ausbildungsfonds findet ihre Grundlage im Berufsbildungsgesetz. Das Berufsbildungsgesetz gibt dem Bundesrat die Möglichkeit, so einen Fonds allgemeinverbindlich zu erklären. Das bedeutet, dass eben sowohl Mitglieder als auch Nichtmitglieder innerhalb einer Branche verpflichtet sind, Beiträge zu leisten. Aufsichtsorgan von diesen Fonds ist das Bundesamt für Berufsbildung und Technologie. Les sociétés fiduciaires et immobilières versent des contributions annuelles dans le fonds en faveur de la formation professionnelle, et ce, en fonction de leur taille. Mit dem Geld tut man die Qualität sicherstellen von der Ausbildung für die Lernenden. Man tut unter anderem neue Projekte auftun, unter anderem das E-Learning, E-Testing, also das ganze Internet-basiertes Lernen ist ein Thema. Man hat weitere Projekte in der Pipeline, die man am Prüfen ist. Man will einfach die Qualität auf einem möglichst hohen bis höchsten Level sicherstellen. Mais en quoi ce fonds en faveur de la formation professionnelle est-il si important pour la branche fiduciaire immobilière? Für unsere Branche ist nicht Qualität A und O. Und mit so einem Fonds können wir Qualität sicherstellen, dass unsere Lernenden, sprich Lehrabgänger, dann auch eine entsprechende Qualität anbringen an einer neuen Stelle. Dann. Quelles sont les trois conditions principales d'une formation de qualité? D'abord au niveau du corps enseignant, qui doit être motivé, qui doit être bien formé, qui doit disposer de matériel pédagogique de qualité. Ensuite au niveau de l'entreprise, où le maître d'apprentissage doit consacrer du temps à son apprenti pour bien le former. Et puis en plus, au niveau de la branche, il faut donc mettre à disposition un corps enseignant de professionnels qui puisse dispenser les cours interentreprises de manière efficace en aidant les apprentis, en les préparant aux examens. Le fonds en faveur de la formation professionnelle soulage financièrement les entreprises et soutient aussi de nombreux projets qui augmentent l'attractivité de la branche. Ce fonds est piloté par l'Organisation pour la formation commerciale fiduciaire immobilière OFCF à Zurich. Wir sind die erste Branche, also die erste kaufmännische Branche, die überhaupt einen Berufsbildungsfonds ins Leben gerufen hat. Das ist sicherlich mal vom Image her sehr förderlich. In den Fonds zahlen alle Betriebe ein, die unserer Branche zugehören. Das heißt, alle Unternehmen der Treuhand- und Immobilientreuhandbranche, alle Unternehmen, die Mitglieder unserer Trägerverbände sind, aber auch alle Nichtmitglieder und natürlich alle Lehrbetriebe. Aber auch die, die nicht ausbilden, die zählen in diesen Berufsbildungsfonds. Ce n'est que justice, car toutes les entreprises de la branche ont intérêt à pouvoir compter sur du personnel bien formé. Cotiser à ce fonds, c'est investir à la fois dans l'avenir de son entreprise et des personnes en formation. Jegliche Fragen und Anliegen können an die OKGT Geschäftsstelle gerichtet werden, hier in der Josefstraße in Zürich.